hören und die meisten vergessen. Aber die Quintessenz dessen, was euch morgen noch bleibt, ist Erinnerung an einen Abend voll Glückseligkeit. So, jetzt zu meinem eigentlichen Text. Mit einer Widmung für eine Person, die mal zu mir sagte, Kinder sollten nach dem Land aufwachsen. Für dich, Oma. Ja, du hast recht. Wir haben uns nie im Sommer über Kirschbäume gefreut und sind nie mit unserem ersten Freund durch Schollen gestreut und haben uns nicht nach Nachbars Erdbeeren über Zäune gebeugt und ließen unsere Rücken auch nicht mit Kratzern von tückigen Zaunlöhnen schmücken. Unsere Häuser haben keine Gärten. Unsere Haustiere sind unglücklich. Wir haben alle eine Pollenallergie, weil wir zu wenig im Dreck gespielt haben. Der Stadtpark ist für uns ein Naturerlebnis und ich habe ungelogen keine Ahnung, was das für ein Baum ist, der da vor meinem Fenster steht. Als Kinder waren wir zu selten an der Luft und wenn, dann war sie voll mit Abgasluft. Wir haben nie Baumhäuser gebaut, wissen aber mit 8, wie man beim Kiosk Schokolade klappt. Wir sammeln nicht jedes Frühjahr vorschlagig, wissen aber, wie man sich heimlich ins Kino schleicht. Mit 5 rennen wir zwischen den Marktständen vor unserer Mama weg, haben mit 15 das Einfahren von U-Bahn als nächtlichen Soundtrack. Wir brechen Mercedes-Sterne vom Motorhaube, erleben größte Sommeridylle in kleinen Sommerlauben und raven mit 15 im Club, weil wir wissen, wie man Kasus fälscht. Wir sind ja alle Kleinkriminell und haben keine Ahnung, was Kindheit bedeutet. Wir verwahrlosten Wesen, die aufwuchsen abseits der Natur, sind verlorene Seelen im Takt der Ampelschaltung und im Rhythmus der Übergabe. Verloren zwischen Straßenlaternen und Bordsteinkanten saßen wir mit Nachtsternen, die jetzt nach Hause wandten. Wir sind verliebt in alles, was breiter ist als unsere Köpfe und noch größer als unsere Pupillen bei glühenden Typen und steigenden Problemen. Verliebt in alles, was von Bäumen gesäumt ist und wo sich eine Allee oder Damm im Straßennamen biegt. Ja, uns fehlt der Blick durch ein Traktorfenster, das uns einen braven Rahmen hat. Statt Vogel zwitschern gleißende Lichter, verdichtet in den Gesichtern. Wir sind eine Jugend ohne Gott und alle nicht getauft. Wir sind eine Jugend ohne Tugend, die Stadt hat uns versaut. Und die Kinder vom Dorf haben mir alle funkelnde Augen, ein Stupsnäschen, Sommersprungs und rosige Wangen, wie die Jungen auf dem Etikett vom Rotbäckchensaft Konkurrenz machen könnten. Was für ein Scheiß, ganz ehrlich. Ja, wir können keine Reifen flicken. Aber uns muss Mama auch nicht 3 Kilometer ans nächste Dorf nach Seife schicken, also geht an die Tür melden. Und pass auf, dass du deinen Bus nicht verpasst, der fährt nicht so oft im Dorf. Wir sind nicht nur Stadtkinder, wir sind Kinder der Stadt, die sich für uns zum allergrößten Spielplatz macht. Die Welt hier filtern sie uns nett, bekamen sie serviert auf dem Silbertablett mit Toleranz, Multikulti und 1000 Alternativen. Ich glaube auch, wir sind manchmal im Goldrausch, aber stets dort gelebt, geprägt vom Ort der unbegrenzten Möglichkeiten. Rätschen wir zwischen Größenwahn und sich mal löblich zeigen. Unsere Gedankenwelten wuchsen zwischen Häuserwänden, während Autoscheinwerfer unsere Augen blenden. Und waren wir für die große Achterbahn zu feige im Heidepark, gingen wir halt weiter auf Bürgersteige mit Kreidemalen. Und ja, wir wuchsen nicht auf zwischen Apfelbäumen, Tante Emma Läden, unsere Kindheit spielte sich ab zwischen Kanare von Straßenpollern und Spielplätzen in Stadtparks. Wir chillen auf Halfpipes und sind über Dachböden und Baugerüste auf Dächer geklettert und haben auf alten Fabrikgeländen Erbsenpistolenkriege geführt. Aber Kindheit ist doch Kindheit, bloß in einer anderen Arena. Und man kann dir vorwerfen, dass dieser Text kein Text sei, weil die Aneinanderreihung von Beispielen doch noch keine Kunst ist. Aber Schreiben ist doch auch nichts anderes, als in fremde Köpfe Bilder malen. Und falls ich mal auf dem Land lebe und ein U-Bahn-Ticket finde, dann nehme ich es mit und rahme es mir ein, denn was gibt es Schöneres, als Stadtkind zu sein? Und als ich mit meiner Großmutter gesprochen habe, habe ich an Texte schreiben nie gedacht, aber das waren gerade 89 Zeilen Liebeslyrik an Kindheit in der Stadt. Vielen Dank.